Christoph, du bist der Kunde von uns. Welchen Zugang hast du zu Feuerlöscher? Hätte es schon mal eine Situation gegeben, wo du ein oder mehrere Feuerlöscher braucht hättest? Also ich bin in der glücklichen Lage, dass ich es privat noch nie gebraucht habe. Also ich, Gott sei Dank in unserem Haus zu Hause, also nichts dergleichen an Bedarf gehabt. Was ich mal erlebt habe, war, das war schon eine spannende Situation, ich war mal bei einer Großveranstaltung in Greinbach, bei einer Rallye-Groß-Europameisterschaft und stehe auf der Tribüne und sehe so 20 Meter von mir ein brennendes Auto entgegenkommen. Und dort war mir das erste Mal klar, wie wichtig funktionierende Feuerlöscher sind. Also wenn ein Rennfahrer mit einem Auto vor dir steht, das Auto brennt, lichterloh, der hupft heraus, hat keine Ahnung, wie das Auto löschen kann und die Feuerwehr auch eine gewisse Zeit braucht, bis er an den Unfallort hinkommt, dann entsteht da schon im Kopf einiges an Sorgen, an Ängsten oder an Befürchtungen, ob das Auto in die Luft fliegt in ein paar Sekunden. Und dann merkt man dann ganz einfach, wie wichtig es ist, in kurzer Zeit die richtigen Hilfsmittel haben, um einen Brand zu löschen. Was ist mit dem Auto passiert dann? Also in der Situation war es so, das ist ein Rennauto in einem Wert von ca. 200.000 Euro und das ist innerhalb von einer Minute lichterloh abgebrannt. Bis die Feuerwehr dort eingreifen hat können, war das Auto mehr oder weniger Totalschaden. Und natürlich, abgesehen von finanziellen Schaden, ist da sehr viel ideologischer Schaden. Natürlich, bis man ein neues Auto aufbaut und die ganzen Teile dafür bekommt, das ist ja gar nicht in Tagen zu bewerkstelligen. Da braucht man ja Wochen, bis man ein neues Rallye-Fahrzeug auf den Weg bringt. Und wie gesagt, im Gespräch dann nachher mit dem Rennfahrer sind wir auch draufgekommen, dass er ein Fehlverhalten gesetzt hat. Er hat eigentlich durch die Panik heraus vergessen, seinen Feuerlöscher im Auto drinnen zu aktivieren, was letztlich dazu geführt hat, dass das Autofahren komplett ausgebrannt ist. Danke dir. Nice.